Unser gütiger Gott, unser lieber Vater, wieder wollen wir unsere Sinne öffnen lassen für dein Wort, verständig sein, bitten dich um deine Gegenwart. Habe den Heiligen Geist, der den Redner salbt und uns, dass wir hören können und verstehen, verständig werden für alles, was du uns zu sagen hast. Wir preisen dich dafür und wir danken dir jetzt, dass du uns diese Zeit gibst. In Jesu Namen. Amen. Amen. All right, so we're still in Revelation 10. Wir befinden uns noch in Offenbarung Kapitel 10. But I want to focus on another layer to Revelation 10. Ich möchte aber auf eine andere Ebene in Bezug auf Kapitel 10 zu sprechen kommen. So we're going to look a little bit deeper into Revelation chapter 10. We're going to look at these seven thunders. Wir wollen ein wenig tiefer schürfen in Kapitel 10 und die 7 Donner betrachten. So let's read verses 2 through 4. Wir lesen die Verse 2 bis 4 in Kapitel 10. Revelation 10, 2 through 4. Und er hatte in seiner Hand ein Büchlein aufgetan und er setzte seinen rechten Fuß auf das Meer und den linken auf die Erde. Und er schrie mit großer Stimme, wie ein Löwe brüllt, und da er schrie, redeten 7 Donner ihre Stimmen. Und da die 7 Donner ihre Stimmen geredet hatten, wollte ich sie schreiben. Da hörte ich eine Stimme vom Himmel sagen zu mir, versiegle, was die 7 Donner geredet haben. Schreibe es nicht. All right. So what you see here is Christ the mighty angel. He gives his message with a loud voice. Was wir hier sehen, ist der mächtige Engel, der seine Stimme laut an uns richtet. And the Bible describes his loud cry or his loud voice as a lion's roar. Und die Bibel schreibt seinen Schrei, seinen lauten Schrei mit einer großen Stimme, wie ein Löwe brüllt. And when he cries or when he roars, 7 thunders utter their voices. Wenn er hier schreit, reden 7 Donner ihre Stimmen. And so we want to find out what these 7 thunders are. Lasst uns finden, wer diese 7 Donner sind. Now in verse 4, John heard the voices of the thunders and he was going to write what they said, but the Lord told him not to. In Vers 4 wird uns gesagt, dass er wohl diese Stimmen hört und er wollte schreiben, aber ihm wurde gesagt, dass er es nicht aufschreiben solle. All right, so if John didn't write what the 7 thunders said, how do we know what they are? Wenn Johannes diese 7 Donner nicht aufschrieb, wie können wir wissen, was die 7 Donner sind? You say exactly. How will we know what they are? Right. Wie können und was können wir wissen darüber? Ask yourself a question. Why would God waste space in the Bible writing something he never was going to explain to you? Wir sollen uns vielleicht diese Frage stellen, warum nützt Gott Platz in der Schrift, um etwas aufzuschreiben, was er dann versiegelt und wir nicht verstehen sollen? He wouldn't do that. He doesn't do that. Er würde das doch eigentlich nicht tun. So, It says some word must be written in the Bible. you say. Some word should be the explanation Exactly. of It the Bible. should be somewhere in the Bible, right? Now, before we go to the Bible, let me take you again to volume 7 of the Bible Commentary, page 971. Bevor wir jetzt die Bibel befragen, lass uns nochmals zum Band 7 des Bibelkommentars, Seite 971 gehen. Someone had there it is. Hier gibt es eine Bibel Yeah, I just want to show you something. mit dem Kommentar von einem Geisterweissagen. All right, here's the statement I'm referring to. Okay?
So I'm not gonna read it or say it because it's long, but it's there. It's long, ja. Also diese Aussage vom Geisterwasser ist lang, wir werden sie jetzt nicht betrachten. But what she says in 7 BC 971, Aber was dort gesagt wird in Band 7, auf der Seite 971 vom Bibelkommentar, she says the special light which was shown to John in the seven thunders so spricht sie von dem besonderen Licht, das in Bezug auf die 7 Donner Johannes gegeben wurde. She says the special light expressed by the seven thunders was a delineation of events. Sie sagt, dass diese 7 Donner, dieses besondere Licht, das da gegeben wurde, eine Linie ist von Events, also von Ereignissen, Which would transpire under the first and second angel's messages. die sich darstellen würden unter der Botschaft des ersten und des zweiten Engels. Alright, so she says that the seven thunders are the events under the first and second angel. Sie sagt also, dass die 7 Donner sich als Ereignisse darstellen unter der Botschaft des ersten und des zweiten Engels. We already know that the first angel's message came into history 1798. Wir wissen, dass die erste Engelbotschaft durch die Geschichte bezeugt 1798 begann. Alright, second angel's message Und die zweite Botschaft des zweiten Engels, actually comes in April kommt auf ab April of 1844. 1844. It's April 19, April 1844. 19. April 1844. And the third angel's message Und die Botschaft des dritten Engels comes in history October 22nd, 1844. Right? kommt in der Geschichte von 1844 dann auf, after. It comes October 22nd, 1844. From this point forward is the Ja, third ja, angel. es kommt vom 22. Oktober 1844 als Ausgangspunkt. So the first angel's message starts in 1798, goes to the second angel's message, April 1844. Second angel goes to the third, October 22, 1844. Die erste Engelsbotschaft beginnt von 1798, endet im April 1844 und die zweite Engelsbotschaft bis 1844, von diesem April 1844 bis 22. Oktober 1844. Are you okay with that? Ja. Hast du verstanden? Alles, okay. Everybody's with you want references for that, or you already know that? Braucht ihr irgendwelche Unterlagen darüber noch? Ja. You need references for that? Ja, ja. I'll pull them up for you. Ob wir Texte würden. Ja, ja. Yeah, give me just a moment. Da finden wir also einige Textbezüge, Genau. um das zu stützen. There's the chapter in early writings called Another Illustration. In den frühen Schriften gibt es ein Kapitel, das nochmals darauf Bezug nimmt. You can read that about the first angel's message, how it lightens the earth with his glory, great controversy. 355 talks about 1798. Im großen Kampf, Seite 3 pages, 355 in great controversy. 354 im großen Kampf, spricht darüber. Okay, you can write down Ihr könnt niederschreiben. volume 16 of manuscript releases. Band 16, Excuse me, early writings, frühe Schriften, Early Writings, page 247. 274 im Englischen. Okay,
In early writings, page 247, Sister White talks about the disappointment, the first disappointment, Hier spricht sie von der ersten Enttäuschung, when they thought that Jesus was supposed to come. als sie glaubten, dass Jesus jetzt kommen würde. I'm not talking about the great disappointment of 1844. We're talking about the first Hier disappointment. ist There's nicht two die disappointments. große Enttäuschung gemeint, All right. There's two sondern disappointments. die vorhergehende kurze Enttäuschung. They first believed that Christ was going to come April 19th, 1843 to April 19th, 1844, that full year. Okay? So when April 19, 1844 comes, first disappointment. Also es gab eine Vorstellung, dass die Wiederkunft Jesu Christi April 43 bis April 44 sich ereignen würde. Als das nicht geschah, war die erste Enttäuschung. And what she says in early writings, page 247, is that Christ commissioned a second angel to come with a scroll in his hand. All right, and gave Wenn sie hope hier to schreibt, disappointment. in der Seite 274, dann geht sie ein auf den zweiten Engel, der hier aufsteht und eine neue Darlegung bringt. Okay. So Als Engel 2. you have the statement that the first angel is 1798. That's great controversy, 355, 356. Wir haben also diese Aussage des ersten Engels 1798, wo es im großen Kampf Seite 247 angegeben ist im Englischen. The statement in early writings, page 247, puts the second angel at the disappointment of April 19th, 1844. Entschuldigt, das ist also Seite 247 in Early Writings. Okay. You continue to read in early writings, third angel is easy to see, October 22, 1844. Also man sieht hier sehr leicht dann bestätigt vom Geist der Weissagung, vom zweiten Engel bis 1844. Okay? Ja. We're okay? Die zweite, das waren Milanitas, die sonntagsgesetz. Und das kommt noch einmal zu uns. Die ist ein bisschen mehr als 2000 Jahre. By the Millerites, the Sunday law, which would Das kommt nach repeat 2000 itself Jahren. once in the future. Sure, but don't tell her not to worry about the Sunday law right here. I only put that there for Das reference. gibt die Milanitas Das ist von nur Jesus. zur, Tell her not to worry about that. das ist nur zur Anmerkung hingeschrieben und das sollen wir uns jetzt alle nicht Ja, ja. drauf Don't konzentrieren. worry about that. Don't be confused by that. That was put there only to describe Das the kommt time nach period. 2000. Das ist lediglich um eine Klarstellung der Zeit hier I darzulegen. put that here to describe Revelation 18. So it's correct, what she's saying, but don't Das ist follow what we're richtig, was talking du about. Ja. sagst, aber Ja, ja. das ist jetzt in Bezug auf Kapitel 18 Offenbarung. So, seven thunders. Don't Sieben forget. Donner. Sister White says they're the events from the first and second angel's messages. Schwester White sagt, dass es diese Ereignisse gibt von ersten Engel und zweiten Engel. Okay? The first until the second. The first and second angel's messages. Those events from here to here. Diese sieben Donner sind Ereignisse, schreibt sie, von 1798 bis Michael steht auf. Erster und zweiter Engel. In other words, we would say from 1798 to 1844, Michael standing up. That's Those are yeah. the events of the seven thunders. That's what he said. Yeah. Okay. Now, in that same statement, in 7 BC 971, in the same statement, In der gleichen Aussage, 1798 bis 1844, she says they also relate to future events that will be disclosed in their order. schreibt sie, dass diese Ereignisse ebenfalls zukünftig werden und in der Folge sich darstellen. In other words, the history of the Millerites here gets repeated in our day, like you're saying. Yeah? Das bedeutet in anderen Worten, dass die Geschichte der Milleriten von diesem Zeitpunkt 1798 bis 1844 nochmals eine Wiederholung finden. Right? But we want to find out what are the seven thunders. Doch wir wollen herausfinden, was sind die sieben Donner. So let's go to the book of Amos. Gehen wir zum Buch Amos. And remember, when Christ cried with a loud voice, it was as a lion that roared. And as the result of the lion's roar, seven thunders uttered their voices.
Lasst uns noch mal erinnern, als dieser Engel mit lauter Stimme spricht und wie ein Löwe brüllt, hier redeten dann 7 Donner ihre Stimmen. Okay, so we're going to read Amos 3, verses 7 and 8. Wir lesen Amos Kapitel 3, die Verse 7 und 8. And verse 7 of chapter 3 is very familiar. You know this verse well. Und der Vers 7 ist uns sehr bekannt, denn der Herr tut nichts, er offenbare denn sein Geheimnis den Propheten, seinen Knechten. Und Vers 8, der Löwe brüllt, wer sollte sich nicht fürchten? Der Herr redet, wer sollte nicht weissagen? Okay, so notice this here. Hören wir jetzt, First of all, who's the lion that roars? wer ist der Löwe, der hier brüllt? The Lion of Judah. All right, the Lion of Judah. Just in case you don't know, you're correct. But just in case you want another reference, stay in Amos, go to chapter 1. Gehen wir, um einen weiteren Beleg zu finden, in Kapitel 1 von Amos. Okay, just look at verse 2. Und dort Vers 2, und da heißt es, und er sprach, The Bible in verse 2 says the Lord will roar from Zion. der Herr wird aus Zion brüllen und seine Stimme aus Jerusalem hören lassen. All right, so here's the Lion of Judah. Christ is the lion that will roar. All right, he'll cry with a loud voice. Also hier hören wir, Jesus Christus ist der mit einer lauten Stimme, ja wie eines Löwen brüllen. All right, so when it says the lion hath roared, who will not fear? The Lord hath spoken, or God, the Lord God has spoken, who can but prophesy? Und hier steht also nochmal, der Löwe brüllt, wer sollte sich nicht fürchten? Der Herr redet, wer sollte nicht weissagen? All right, so according to this verse, when God speaks, it causes someone to what? What's the result when God Wenn speaks, Gott according to that verse? spricht, was bedeutet das und was bringt es zustande? All right, who shall not fear? Keep going, the whole verse, not part of the verse. Because when the lion roars, it's the same as the Lord speaking. Wenn So der what does the Löwe verse say? brüllt, ist das so, als würde der Herr sprechen. And who Was bewegt shall sich not dann? prophesy? Ja, Answer. Somebody. Somebody prophesies. jemand prophezeit. Das ist die Antwort. All right, that's what the Bible says. So when Christ speaks, it causes someone to prophesy. Okay? Wer sollte nicht weissagen? So when you go back to Revelation 10, Jetzt gehen wir wieder zur Offenbarung Kapitel 10. all right, go back with me to Revelation 10. Don't miss this now. Revelation 10. Kapitel 10. Christ, the mighty angel, roars like a lion. He speaks with a loud voice. Christus, der mächtige Engel, brüllt wie ein Löwe, spricht mit lauter Stimme. And as a result of him speaking as a lion or speaking with a loud voice, what happens? Und als Resultat brüllen wie der Löwe und mit lauter Stimme sprechen. What happens? Was geschieht? Prophesy. No. Don't guess. What happens? No, but it was in Amos. Amos says, when the Lord speaks, who can but prophesy? Yeah. But Revelation 10, when he roars like a lion with a loud voice, what happens? What's the result? Also was ist hier das Ergebnis, wenn hier in Offenbarung Kapitel 10 es heißt, dass der Herr mit lauter Stimme spricht und wie ein Löwe brüllt? What's the result? Was ist das Ergebnis? Come on, you guys are digesting too much food now. The seven donor. The seven thunders. 7 thunders, what do they They do? utter their voice. They utter their, in other words, they're caused to speak, right? So, because when God speaks, someone has to prophesy. Exactly. So when Christ speaks in Revelation 10, the 7 thunders have to utter their voices or prophesy. Genau. So now. Also wenn Gott spricht in Amos Kapitel 3, 8, jemand würde prophezeien. Wenn hier in Offenbarung 10 dieser Engel mit großer Stimme spricht und als Löwe brüllt,
sind die 7 Donner das Resultat. Die reden. Sie reden. Reden die 7 Donner. People, they are going to hear. People are going to hear? Yes. Sure, people are going to hear, but the point is this. Leute hören, ist richtig. Aber der Punkt ist folgender. The point is when God speaks as a lion, it causes people to prophesy. In Revelation 10, when Christ speaks as a lion, 7 thunders utter their voices. And the uttering of their voices is them prophesying. Right? Okay. Also nochmal, wenn Gott spricht, wie ein Löwe brüllt, wird jemand bewegt, zu Prophezeiung zu geben. Und hier ebenfalls, er spricht und mit großer Stimme und brüllt wie ein Löwe. Und jetzt kommen die 7 Donner. Jetzt muss jemand prophezeien. Sie prophezeien. Okay. Jetzt der 7 Donner. So the 7 thunders, listen, the 7 thunders are uttering 7 prophecies. Genau. Die 7 Donner bringen 7 Prophezeiungen. All right, so the 7 thunders are uttering 7 prophecies. Now these prophecies have to deal with something specific. Jetzt diese 7 Prophezeiungen müssten mit etwas ganz Besonderem oder etwas Besonderes beinhalten. And the way and we can tell what they're saying by what Christ says. Und wir können sagen, was diese sagen, ist das, was Christus sagt. When Christ spoke, he said time would be no longer. Als Christus sprach, es wird keine Zeit mehr sein. So Christ's roaring like a lion, he was prophesying about the end of the time prophecy, or the end of time prophecy. Als Christus wie ein Löwe brüllt, ist die Prophezeiung, es wird keine Zeit mehr sein. So the 7 thunders, when they're uttering their prophecies, they have to deal also with the end of a time prophecy. Wenn also die 7 Donner sprechen, ist das Ergebnis so, dass es auch The end of the Zeitprophetie. it has to do with the end of the time prophecy. Or end of a specific time prophecy. There's 7 of them. Don't confuse them now. What's more? Okay. When the 7 thunders are uttering their voices, Wenn die 7 Donner ihre Stimme abgeben, it's based upon what the lion roared, which is ist Christ. das gegründet auf dem, was der Löwe brüllt. Christ was giving a message of prophecy. Christus gibt eine Botschaft der Prophezeiung. But his prophecy was dealing with the end of time prophecy. Aber seine Prophezeiung handelt vom Ende der Zeitprophezeiungen. So the 7 thunders, they're also uttering 7 prophecies. So, auch diese 7 Donner sprechen von Zeit, speak from They're uttering 7 prophecies. sprechen 7 Prophezeiungen an. And these prophecies relate to time. Und diese Prophezeiungen beziehen sich auf Zeit. And since inspiration says that the 7 thunders are under the first and second angel's messages, Und wenn uns die Inspiration sagt, dass die 7 Donner sich darstellen zwischen der 1798 und als Michael aufstand, erste und zweite Engelsbotschaft, these 7 thunders have to bring us from 1798 to 1844. bringen uns diese 7 Donner von 1798 bis 1844. Are you with me? So give me the 7 thunders. Wenn wir es verstanden, soweit klar ist, gebt mir nun die 7 Donner. The first, second, and third message. No. This the same. There's 7 time prophecies that have to bring you to 1798 to Es gibt 1844. also 7 So you say you understand what I said before. Zeitprophezeiungen. But I thought I did. That is the same. 7 Prophezeiungen zwischen 1798 bis 1844. It's the same as the 7 Donner. It's the same as the 7 thunders, the same Yes. as 7 time This prophecies. is But what are they?
What are the 7 time prophecies that bring us from 1798 to 1844? Was sind diese 7 Zeitprophezeiungen, die uns von 1798 bis 22. Oktober 1844 bringen? Kannst du es gut Es müssen 7 wahrscheinlich Events sein. Special Events. Is it? Okay, ich sag 25, 20. 50, 25, 20. Okay, 2520 is one. But what does that Also bring you to? 2520, wie unser Bruder sagt, ist eines jener Ereignisse. 7 Wochen. The 7 weeks, no, the 7 weeks. No. He said 2520. What does it bring us to? That's what you said when you asked that, is 7 Wohin weeks. bringen uns die 7, 25, 20? So 1844. Oh, Does the 2520 bring you to 1844? yes. Ja. Oh, Okay. Sie bringen uns So that's zu one thunder. 1844. That's one thunder. Das ist Give me 7 thunders. oh. eine der Donnerstimmen. So this is why we don't eat and then go directly into the meeting. Okay. Listen, I woke up at 2 o'clock this morning. The 2,300. All right, 2300. Now, when you give me the time prophecies, you have to tell me where they bring you to. Don't just yell them out. Okay, Okay. good, yes. So the 2520 ends in 1844, 2300 ends in 1844. That's 2 thunders. 2 Donner sind hiermit also schon dargestellt. Das am Sabbat gesagt. Give me 5 more. Come on, 1798, 1844. As long as they end anywhere in between here, you're fine. In Daniel 12, 1840. Give me a time prophecy. 1840, There's no 1840 time prophecy. Give me a time prophecy. okay. Come on now. My mind is dead. Listen, look at the board. Okay. What time prophecy ends in 1798? And the 1260. The 1260. Thank you, Elder. 1260. All right, that's 3 thunders. We need 4 more. In Daniel chapter 12, See, my elder knows where we're going. in Daniel You know where we're chapter going. 12, yes, verses 11, Okay, what is it? The 1290, right? 1290. All right, that ends in 1798. 1355. Verse 12, the 1335. 1335. All right, the 1335 brings us to 1843. Oh, yes. All right, so 1843. So this is the 1335. All right, so now we have 5 thunders. We need 2 more. We got now 5 thunders. So you understand that the thunders are time prophecies that end from 1798 to 1844. So we need 2 more time prophecies. He was on the right track. He just didn't give me the prophecy. Okay. He was identifying 1840, but what's the time prophecy? Du hast schon Grund gelegt, aber du hast noch nicht die Zeitprophezeiung genannt. So he was right, but what's the time prophecy? Yeah, ich kann nicht denken. I'm asleep. There is another one of 2520. That's right. The other 2520 ends in 1798. So we have one that ends in 1798, one that ends in 1844. And the This final is one, the Edson ones, and this is the very Miller. yes, and the final one is the 391 years and 15-day prophecy of Revelation 9:15. Oh, I've got to remember this. Brings you to August 11, 1840. Okay? So you have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 thunders. And there is no more. And there's no more. There is no more. You will not find any other time There's prophecy less. that So you ends don't during mention the the time. year, you mentioned the day. This time. Yeah. Okay. Yeah. We're just giving 7 thunders, 7 time prophecies. Schweizers in the Schweiz is following. Yeah, it comes twice. Yeah, one for the northern tribes, one for the southern tribes. They end in 2 different points. But that's very interesting. I never understood. So you caught on. I know you know where we're going. Wonderful. Okay? This is 1940, August 11, 1840. August Yeah, 11. I'll write it up here. So 1840. Yeah. It's August 11. So August 11, 1840. Haben wir verstanden? I knew Die the 7 Donner
sind hiermit in der Zeit von 1798 bis 1844 enthalten. Beginnend mit 1798, endend mit 1844. Okay. You can continue to explain. I know you understand. That's what she said. She I needs to be need 2-3 explained. times more to study. And you need to explain all it. together. That's all right, but you understand. You see where we're going with the seven Yes, thunders. the seven thunders is now very clear. All right. Do you want to explain it in In German? German? We had the idea. You don't have to go through every point, but just the general overall. Well, also das Verständnis ist uns dahingehend geweckt worden, dass wir aus verschiedenen Texten, nämlich in Kapitel 10 als auch in Amos, darauf hingewiesen werden, wer ist der da brüllt, wie ein Löwe. Wir wissen, es ist Christus und mit großer Stimme. Und es geht um diese 7 Donner, die er jetzt der Offenbarungsschreiber, nämlich Johannes, nicht aufschreiben soll. Aber wir haben auch gehört, dass eine bestimmte Zeit die Endzeit darstellt oder den Punkt darstellt, wo keine Zeit mehr sein wird. Das haben wir festgestellt, ist 1844. Und wir haben dann auch, ich müsste das nochmal im Einzelnen durchsprechen, festgestellt, dass die Zeit 1798, wo die erste Engelsbotschaft läuft von 538 bis 1798. Nein, der erste Engel beginnt 1798, der zweite beginnt hier im April mit seiner Botschaft und beide enden. Praktisch der erste im April und der zweite 1844. Dass in diesem Zeitraum sich jetzt darstellt, die 7 Donner. Sie lassen sich nirgendwo anders einbringen, weil es gibt keine Zeit mehr und die einzige Zeit, wo noch Prophetie geben konnte, endet mit 1844. Und wenn Sie in diesem Zusammenhang sehen wir also jetzt ganz deutlich, dass 7 Ereignisse in besonderer Weise, und zwar prophetische Daten, in diesem Zeitraum sich darstellen. Und dann finden wir heraus, dass 1798 3 dieser Weissagungen prophetischer Natur erfüllt sind, 2 dazwischen und 2 weitere ganz am Schluss, nämlich 1844. Das kann man sicher jetzt noch viel deutlicher erklären, aber ich muss mir selbst erst das nochmal richtig bewusst machen. Danke vielmals. Good? Thanks. More or less. More or less. All right. So the one thing just you have to remember is that the time prophecies we list here, they don't begin at these dates, they end at these dates. Also alles, was wir hier in Zeitprophezeiungen sehen, ist ganz klar. We know the 1260 began in 538, but it ends in 1798. The 1290 began in 508, but it ends in 1798. The 2520, it began in 723 BC, but it ended 1798, right? Also das ist uns klar, dass diese Botschaften hier, wie unser Bruder gerade sagte, irgendwo im Beginn, erstens 538 mit den 1260, und diese beiden hier haben bestimmte Zeitteile dazwischen, wo sie hier jetzt enden. Okay. Okay. And the reason why we're looking at the ending points is because Christ's time is no longer. That's the end of time prophecy, right? So they're uttering 7 time prophecies that find their terminus, their ending from 1798 to Michael stands up 1840. Also das ist uns jetzt auch klar geworden, dass mit der Erfüllung dieser Zeitprophezeiungen beginnend 1798 sehr viel früher begonnen, von 538 und dazwischen an, und diese 7 Donner in dieser Zeit enden mit 1844. Von 1798 bis 1844. So far, so good. Yes, yeah. It's Yeah. better now. Better I now. thought I understood it, but I didn't. That's why I keep asking. Everybody with me? All right. So
think Ich it glaube, was ich not muss now. gehen. Yeah, our time is up, but let me just make a last statement. No, we just have to pray and because we have to leave our They have to be gone on the way already. All right, can I get 2 minutes? Yes. Yeah, 2 minutes, right? When you look at these 7 thunders, Wenn wir auf diese 7 Donner blicken, all right, first of all, you know, our church no longer believes in the 25-12, right? unsere Gemeinschaft leider löscht diese Dinge aus, glaubt sie nicht. So that only leaves us with 5 thunders, but the Bible says there's 7. Das bedeutet, wir würden nur 5 geschichtliche. The theologians don't believe in the 1290 and the 1335. They put them in the future. Die Theologen setzen diese beiden in die Zukunft, die ausgelöscht wurden. Okay, so therefore there's only 3 thunders. So blieben noch 3 Donner. They don't believe in the pioneer view of the trumpets. Sie glauben nicht an die Pionierwahrheit der Trompeten. So that only leaves us 2 thunders. Das würde bedeuten, es gibt noch 2 Donner. But the theologians of Adventism also don't believe that there was papal supremacy for 1260 years. Aber Theologen unserer adventistischen Schulen glauben nicht mehr So that an leaves diese us 1260. 1 thunder. Bleibt einer. But if you ask the theologians of Adventism, October 22nd, 1844 is not a fulfillment of the 2300 days either. Und wenn wir heute unsere adventistischen Theologen wiederum fragen, was 2300 bedeutet oder ob das noch Wahrheit ist, sagen sie nein. Das Das ist So- not easy. bitte? That is not easy. Okay? So what happens is, listen now, the very things that God uses to unseal the book so that God's people can become watchmen, Also was jetzt geschieht ist, dass das Buch, das entsiegelt werden soll, dass wir Wächter werden, those keys that God uses to unseal his book, nämlich diese Schlüssel, die Gott benutzt, um das Buch zu entsiegeln, they take away. nehmen sie weg. And so therefore the book becomes sealed. Deshalb wird das Buch versiegelt. And that's when Jesus, remember when he was talking to the Pharisees, he says, you take away the key of knowledge. Und deshalb, wenn Jesus den Pharisäern sagt, ihr nehmt den Schlüssel der Erkenntnis And those who desire to enter in, you hinder. und die wünschten einzutreten, verhindert ihnen den Weg. And Isaiah 29 says, Und Jesaja Kapitel 29 sagt uns, the Bible says, the book is delivered to those who are learned, saying, read this, I pray thee. wo es heißt, das Buch ist gegeben denen, die lernen wollen, die studieren wollen. Matter of fact, let's read that last verse and we're done. Wir wollen den letzten Vers lesen in Jesaja Kapitel The last 29. verse. We'll read Isaiah 29, verse 11 and 12 and close. Die Verse 11 und 12. 11 and 12. Yes. Isaiah 29, verse 11 and verse 12. Jesaja 29, Verse 11 und 12. Da heißt es, dass euch aller Prophetengesichte sein werden wie die Worte eines versiegelten Buches, welches man gäbe einem, der lesen kann und spräche, lies doch das. Und er spräche, ich kann nicht, denn es ist versiegelt. Oder gleich, wenn man es gäbe dem, der nicht lesen kann und spräche, lies doch das. Und er spräche, ich kann nicht lesen. All right, so those who are learned, the theologians, they can't understand the book because it's sealed to them. They remove the keys. Jene, die es nicht verstehen, weil sie es den Theologen, sie nehmen die Schlüssel weg. And many of us who are not learned and trust in the learned people, Und the viele book is von delivered to denen, us, we say, well, we're not learned, so we can't understand either. und dann die anderen, die sagen, wir haben es nicht gelernt, wir können es nicht verstehen. So, sie haben ebenfalls keinen Zugang. And when we have those type of experiences, God no longer has any watchmen. Und wir haben hier diese Art der Erfahrung, wo keine Wächter mehr sind. So God is looking for watchmen, and the only way we can be watchmen is if we understand the message of the book.
So, die einzige Möglichkeit ist, um noch Wächter zu rufen und zu finden, dass wir verstehen, was das Buch sagt. All right, so we'll pause there and we'll finish this tomorrow. Hier wollen wir jetzt Schluss machen und morgen enden. All right, let's pray. Father in heaven, we want to thank you for your loving kindness in giving us wisdom. Unser Vater im Himmel, wir danken dir für deine liebevolle Gütigkeit, dass du uns Vergnügen entgegenbringst. You've given us your spirit that we may be able to understand the deep things of God. Du gabst uns deinen Geist, dass wir die tiefen Dinge dessen, was du uns weitergibst, verstehen können. We're thankful for Jesus, the Lamb that had been slain for unsealing the book. Wir danken dir für Jesus, das Lamm, das geschlachtet war, um das Buch zu entsiegeln. And showing us the events of 1798 till Michael stands up. Und uns diese Ereignisse vor Augen führt, die geschehen bis 1844, wenn Michael aufsteht. Help us, dear Lord, to be able to be lights to those in our churches who are in darkness. Hilf uns, Herr, dass wir Lichter sein mögen für unsere Gemeinden, die in Dunkelheit sind. Help us, dear Lord, to be able to give them the keys to unseal the book. Hilf uns, Herr, dass wir diese Schlüssel bekommen, um das Buch zu entsiegeln. Father, we pray that you do a wonderful and mighty work. Danke, Vater, wir bitten dich, dass du ein wunderbares und mächtiges Werk tust. In Jesus' name we pray. Amen. In Jesu Namen danken wir. Amen.